O du auf deinem Lager thronend, in Bettwerk aus dem feinsten Linnen, brav schläfst du fort, dem Steine gleich, vom Abend bis zum Morgenschimmer. Du Heeresprössling deiner Manscha, du Tapferster von allen Rittern, denn reiner noch und segensreicher kann auch Arabiens Gold nicht flimmern. Hör du das Leid solch Jungfer an, trotz hoher Anmut, tiefer sinkend, die ihre Seele brennen sieht in deinen beiden Sonnenlichtern. Auf deine Glücksfahrt ziehst du aus und findest fremde Kümmernisse, schlägst Wunden und versäumst es dann, sie durch Arznei sogleich zu stillen. So sag mir, tapferer Jüngling du, mag Gott dir reichlich Qualen schicken, wo stammst du her, aus Chakasbergen, aus Wüsten, fern in Libyen. Warst du gestillt von Schlangenbrut, lagst du dir im Schrecken der Gebirge, als Kind an harten Ammenbrüsten, dem Dickicht raus der Wildenisse. Warst du gestillt von Schlangenbrut, warst du jetzt ein paar Jahreram an der bombsThus-Konferen. Warst du gestillt von Schlangenbrut, das Grande Gebirge, wenn man anschaut hat den Planstuh amudo – Warst du gestillt von den Julg?